Hi, da bin ich wieder. Heute geht es um das Problem, wie lade ich meine Schwalbe ein, wenn ich einen Transporter abholen muss. Und zwar, ich muss hier irgendwie hinten einladen, weil hochheben ist schon ein bisschen schwer. Am besten ist es mit der Rampe. Aber eine Rampe kann ich ja nicht mit mir führen, weil wenn ich da, 10, 15, 20 Kilometer fahren muss und dann so eine Rampe in der Hand, nee, wohl eher nicht. Aber irgendwie muss sie ja mit, weil vor Ort habe ich in der Regel keine. Also wie löse ich dieses Problem? Und darum soll es in diesem Video gehen. Also, los geht's nach dem Intro. Ja, und wenn ich ganz alleine zu Hause bin, einladen ist kein Problem. Nehme ich eine Bohle, hinten am Transporter anlegen, Schwalbe hochfahren, einladen, fertig. Ja, aber wenn ich irgendwo hinfahren muss eine Lösung her. Und wie ich das alles gemacht habe, das zeige ich euch jetzt. Das Grundkonzept, das habe ich mir auch schon Gedanken drüber gemacht und ja, vierteilig soll sie sein. Und wenn sie vierteilig ist, hat sie eine Länge von 37,5 Zentimetern und eine Breite, würde ich sagen, 20 Zentimeter reicht vollkommen aus. Und ja, jetzt brauche ich nur das entsprechende Material und da habe ich mir auch schon was rausgesucht. Und zwar habe ich hier so eine Platte noch. Die ist jetzt keine 1,50 Meter, aber ich habe noch eine. Und daraus machen wir erstmal 4 Platten fertig und dann machen wir da draus eine Rampe. Und als erstes bringen wir logischerweise erstmal die Platten auf Maß und dann schauen wir mal weiter. So, die Platten sind fertig. Und bevor ich jetzt die Scharniere ranmache, muss ich mir Gedanken machen, wie ich das Ganze transportiere und gleichzeitig, wenn es ausgeklappt ist, Stabilität reinbringe. Ich möchte das miteinander kombinieren und ich glaube, ich habe da auch schon eine Idee. So soll das aussehen, wenn es zusammengeklappt ist. Und für den Transport habe ich mir überlegt, mache ich jetzt auf beiden Seiten eine Stütze hin, die abnehmbar ist. Und hinterher, wenn es auseinandergeklappt ist, wird die umgesetzt, dass sie unten drunter kommt, wo die mittleren Platten zusammengeführt werden. Und dadurch wird in der Mitte wieder neue Stabilität reingesetzt. Das sollte doch hoffentlich funktionieren. Das machen wir mal soweit fertig. So, aus den ganzen Einzelteilen habe ich jetzt das hier gebaut. Und das ist im Prinzip jetzt ein Tragegriff. Und das wird jetzt noch hier drauf festgemacht. Hinter jeweils mit Schrauben rein, hinter wieder mit Hülsen. Und das hinter, wenn es verbunden ist, kann man das Ganze hochheben und kann das im Prinzip mitnehmen. Wenn man das Ganze auseinander nimmt, hat man Unterstützung für die Rampe. Und da hat das alles in Einzelteilen zerlegt und kann die Rampe damit zusammenbauen. Ich hoffe, das funktioniert alles so. Soweit ist jetzt erstmal fertig. Jetzt geht es weiter mit den Scharnieren und dann die Leisten anbringen auf Position. Und dann werden wir mal gucken, wie die ganze Rampe aussieht, wenn es fertig ist. So. Und hier seht ihr, wie ich die einzelnen Platten mit Scharnieren zusammengesetzt habe. Ganz einfach. Ich habe euch jetzt nicht gezeigt, wie ich die eingebaut habe, aber ich habe sie noch extra eingelassen. Und so kann man die Rampe einfach wieder zusammenklappen.
So ist es hinterher fertig zum Transportieren. Das hat jetzt Maße von einer Länge von 37, also 38 cm circa und eine Höhe von, habe ich noch gar nicht gemessen, ja, circa 30 cm. Und das ganze Paket hat eine Stärke von 10 cm. Wird, glaube ich, auch ganz angenehm zu tragen sein. Also sprich, ich muss ja so nur auf der Schwalbe hinten auf den Gepäckträger drauf für den Transport. Und wenn man es rauffahren will, baut man zusammen und kann die Schwalbe in den Transporter schieben. Und jetzt zeige ich euch mal, wie man sie aufbaut. Ich habe das Ganze so gebaut, dass man eigentlich im Prinzip nur ein einziges Werkzeug braucht. Und das Werkzeug habe ich hier oben eingebaut. Ist eigentlich nur ein 4er Imbus, der dann immer dabei ist. Und die ganzen Schrauben, die hier verwendet werden, sind alle mit dem 4er Imbus zu benutzen. Und als erstes muss man halt dafür das obere Teil eben abnehmen. Und das geht eigentlich ganz einfach, indem wir jetzt eben alle Schrauben hier lösen. Somit haben wir den Griff ab, den benötigen wir jetzt nicht mehr. Jetzt müssen wir noch, brauchen wir diese 4 Bretter, die ihr hier seht, die brauchen wir als nächstes. So, und können wir jetzt das obere Teil abnehmen. Wir haben jetzt im Prinzip hier die ganze Rampe zur Verfügung. Um das Ganze zu einer Rampe zu bauen, benötigen wir die Schrauben, die wir gerade abgebaut haben, benötigen wir gleich eben wieder dafür, um die ganze Rampe wieder zusammenzubauen. Als nächstes noch hier abbauen und wie ihr seht, sind sie alle nummeriert. Und die Nummerierung ist dafür da, um zu wissen, welche Position die einzelnen Bretter dann haben müssen. Und somit haben wir jetzt eine stabile Rampe, wo wir die Schwalbe mit einladen können. Wie ihr seht, hat es hervorragend geklappt. Die Schwalbe kann ohne Probleme ganz alleine eingeladen werden, ohne fremde Hilfe. Wenn Hilfe dabei ist, braucht man die Rampe natürlich nicht, kann man ihn zu zweit oben reinheben. Aber wenn man ganz alleine ist, und das kommt bei mir öfters vor, weil wenn ich den Wagen abhole, ist niemand da. Ich habe einen Ersatzschlüssel mit und somit kann ich ganz alleine das Fahrzeug abholen und nach Hause fahren oder zu jemandem bringen, der den Wagen dann benötigt. Ja, ich hoffe, euch hat das Video gefallen, was ich hier gemacht habe mit der Rampe. Über ein Abo würde ich mich riesig freuen. Und für den Algorithmus wäre es auch super, wenn ihr mir sagen würdet in den Kommentaren, was ihr davon haltet, ob das eine gute Idee war, ob man irgendwas verbessern könnte oder was ihr hättet anders gemacht. Ja, dann würde ich mal sagen, ich verabschiede mich und wir sehen uns im nächsten Video. Bis dann und euch noch einen schönen Tag.